Was geht YouTube? It's Fakeit hier und willkommen zu meinem ersten Teil des Pack Road to Glory. Halt die Schnauze jetzt! Und ja, also vorab schon mal, Pack Road to Glory, was bedeutet das? Wir werden jetzt gleich Packs ziehen. Wie ihr oben seht, ich habe ungefähr 2,3 Millionen. Ich habe aber noch einige Sachen auf dem Transfermarkt. Also ich denke, ich komme so auf 2,7, 2,8 Millionen ungefähr, wenn ich alles verkauft kriege, und damit werden wir Packs ziehen. Mein Verein ist momentan leer, also bis auf so ein paar scheiß Silberspieler, keine Ahnung, ist ja auch egal, auf jeden Fall ist er leer. Sekunde, ich zeig's euch. Hier, ist leer, bis auf Sanchez jetzt, den kann ich nicht abstoßen, den habe ich heute aus dem Free Pack bekommen, was jeder von euch bekommen haben müsste. Und sonst habe ich nur Silberspieler. Bronze meine ich ja. Und ja, Pack Road to Glory, was bedeutet das? Ich werde jetzt gleich mit euch die Packs ziehen und werde dann ein Team aufbauen, aber nur mit den Spielern, die wir in den Packs ziehen. Das heißt, ich werde keinerlei Coins auf dem Transfermarkt ausgeben. Und das Ziel von diesem Pack Road to Glory wird sein, dass wir halt am Ende eine halbwegs attraktive Mannschaft haben. Vielleicht im Januar mit ein, zwei Team of the Year Spielern oder was weiß ich. Und ja, jede Coins, die wir erspielen oder sonstiges, wird sofort wieder in Packs investiert. Und ja, dazu kommt noch, dass Verbrauchsartikel, Verbrauchsobjekte meine ich, darf ich nur benutzen, auch die ich nur im Pack gezogen habe. Das bedeutet, ich kann auch da keinerlei auf dem Markt irgendwie Fitnesskarten oder sonstiges holen. Ja, weitere Eigenschaft oder weitere Regel für heute wird sein, wenn ich irgendwas Gutes ziehe, im Wert von über 200.000 Coins auf der Xbox One, also Marktpreise Xbox One, darf mein Bruder mir eine Challenge stellen. Wenn ich diese nicht bestehe, Mit Facecam? nein, nicht mit Facecam, wenn ich diese nicht bestehe, muss ich den Spieler leider unter meinen Abonnenten verlosen. Am meisten interessiert mich eigentlich David Silva, und man sieht ja 91 Passspiel, das wäre schon echt attraktiv, ja. Ja, sonst hier Vidal, ja, würde ich auch nichts gegen sagen, aber ich denke, den Rest, also ich sag mal so, ich habe nichts gegen Informspieler, aber die drei interessieren mich mit am meisten eigentlich. Ja, und ich würde sagen, dann fangen wir auch direkt mal an. Wir fangen an mit den schönen Herze. Fangen an hier schön mit den Promo-Sets, so muss das sein. 5 Stück, auf geht's. Erstes Pack, erster Ronaldo. Was sagt ihr? Ich würde sagen ja, ne? Ja. Oha! Ich weiß jetzt zwar nicht, was der Wert ist, aber das ist schon mal freundlich. Kommt alles erstmal hier hin. Das nächste. Na, komm, noch mal was Schönes. Komm, gib noch mal was Schönes. Defoe, okay. Engländer, kann man was mit anstellen? Okay. Okay. Ja, mit Benza hat es natürlich schon mal stark angefangen. Mit Benza hat es natürlich schon mal richtig stark angefangen. Benzema in einem Pack, allererstes Pack, so läuft das, Jungs. Komm, jetzt nochmal was Schickes. Oh, schade, ich habe gerade Lewandowski gelesen, Jungs, ich war kurz vorm Ausrasten. Aber Błaszczykowski auch ganz nett. Könnte man überlegen, deutsches Team. Sind ja dieses Jahr eh sehr stark die Deutschen vertreten. So, 2 Sets verleiben. Was haben wir hier? Komm, jetzt gib noch mal was. Komm,
gib noch mal was. Komm. Lavezzi ist, glaube ich, nichts mehr wert. War am Anfang mal ein bisschen was wert, aber ich glaube, mittlerweile ist er sehr gesunken. Asamoah, aha. Schön. Haben wir hinten ein Duplikat? Nein, haben wir natürlich nicht. Bin Verein damit. Und letztes Set vom Special-Paket. Komm, Abmarsch. Komm, geh mal was dran hier. Oh, das war natürlich scheiße. Das war absolute Scheiße. Dreck. Das ist natürlich frech. So, fangen wir an mit den 7,5er Sets. Und wen haben wir da? Matuidi, okay. Franzose. Sonst hier irgendwas Interessantes? Nee, haben wir nicht. Okay. Komm, jetzt aber hier. Oh Gott. Das war mal ein Pack. Kannst du alles vergessen, So, was haben wir hier? Jetzt kann hier aber mal was Ordentliches laufen, oder? Oh. Campbell? Oh mein Gott! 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 Er schießt mich! Er schießt mich! Ich hab eine Legende! Ich hab eine fucking Legende! Ja, Mann! Oh mein Gott, ich zieh ihn! Ja! Ja! Was, dein erstes? Ja! Nein, mein viertes! Oh mein Gott, ich zieh eine Legende, Jungs! Eine Legende! Oh mein Gott, was ist der wert? Was ist der wert? Was ist er wert? Was ist er wert? Oh mein Gott, Jungs! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh, krass. Legende. Oh mein Gott. Das ist nicht fassbar. Das ist unfassbar. Unfassbar. Krass. Da komme ich gerade nicht drauf klar. Ich ziehe eine Legende. Jungs, alleine für diese Legende müsst ihr mir einfach ein Abo dalassen. Ohne Scheiß. Das geht nicht. Das geht... Ey, nee. Krank. Ich hab's nicht gerallt und dann selten Spieler gezogen. Ich denke, oh mein Gott. Oh mein Gott. Wir ziehen einfach eine Legende. Einfach easy on point. Batz. Jawohl. Dicke Legende auf dem freien Mann. So muss das sein, meine Freunde. Dafür, oh Gott, ey, wenn ich die Challenge nicht bestehe, ich werde... Nein, meine Freunde, ich kann das nicht. Wenn ich diese Challenge nicht bestehe, wenn ich dann die Legende abstoßen muss, oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ihr hättet sehen müssen, wie ich gerade ausgerastet bin. Ihr hättet sehen müssen. Ey. Oh mein Gott, ich komme da gerade nicht drauf klar, Alter. Oh. Mein Herz, Jungs, mein Herz. Und ich hab's auch noch auf Aufnahme. Ich hab so ein Glück. Ich hab heute so ein Glück, Alter. Das wird... Wir ziehen zwar jetzt nur noch Scheiße, aber alleine für diese Legende hat sich's schon gelohnt, Alter. Das ist... Pschuh, ziemlich viele Spieler. Pjanic, okay. Okay. Ja. Das gibt's nicht. Das ist unglaublich. Das ist mehr als unglaublich. Das ist einfach... Okay. Ist okay. Ist okay. Ich mach dann einfach die Xbox aus und ich glaube EA hat heute irgendwie Spaß an mir. Also nehmt's mir nicht übel, EA, aber das ist echt krank gerade. Ich ziehe eine Legende, ich ziehe Lewandowski. Ey, was will ich mehr? Eigentlich kann ich aufhören. Eigentlich habe ich schon
Alles erreicht. Was? Oh, boah, krank, was das wie ein deutsches Team ergeben wird. Jungs, das ahnt ihr gar nicht. Och, du Scheiße. Boah. Boah, krank, Jungs. Ich hab... Oh, krank. Einfach Bart's auf dem Freien, Effenberg. Danke. Nehme ich einfach. Oh, Scheiße, Jungs. Mann, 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 Mann. Okay, Young, ja. Was haben wir denn hier? Ah. Das ist auch ein Witz, oder? Auf einer Physis-Karte Messi abzubilden. Das ist natürlich mutig, ne? Das ist schon irgendwo Ironie. Ich meine, mit einer der kleinsten im Fußball soll auf einer Karte sein, die... Ja, wobei, könnte natürlich so gemeint sein, dass gerade er es braucht, aber... Naja, ist ein anderes Thema, ne? Wollen wir uns nicht länger darüber aufregen. So, gucken wir mal weiter. Komm, jetzt kann noch mal langsam was kommen hier. Kann echt noch mal langsam... Rode. Gefällt mir gut bei Bayern im Moment, also... Macht echt einen guten Job. Also anfangs, als sie den verpflichtet haben, dachte ich echt... Fehleinkauf. Dass das genauso ein Kandidat wird wie Podolski oder so, der... Naja, bei Bayern mehr oder weniger untergeht. Aber das, was er im Moment zeigt, nicht schlecht. Also muss ich echt sagen. Ist echt... Auch wenn ein Verein jetzt vielleicht bald wieder verlassen wird. Ich weiß nicht genau, wie die Transfergerüchte da stehen, aber... Shaqiri wird es ja anscheinend bald. Oh, Lampard, okay. Ah, sehr in die Jahre gekommen, ne? Hat immer noch guten Schuss, gute Passwerte, da ist drum und dran, aber 46 Pace ist natürlich echt wenig. Damit kannst du fast gar nichts mehr anfangen. Was bist du? Oh, Diego, okay. Martip, damit haben wir unseren ersten Innenverteidiger. Starker Mann, also... Habe ich letztens oder in meinem alten Team auch mitgespielt. Oder habe ich mitgespielt, also... Ach, nicht schnell verkaufen, was mache ich? Ja. Effenberg und Lewandowski bisher in den Packs, Jungs. Das kann echt... Also... Sehr viel besser kann es im Moment nicht laufen. Also das ist schon echt fresh, was wir hier gerade fit gemacht haben. Ja. Koke. Oh, okay. Komm, geh mal ran hier. Komm. Gib mal Coins, bitte. Komm, gib mal Coins. McGeady. Krank. Sam, oh, schön was für die rechte Seite. Wird mir natürlich der Robben besser gefallen und wir haben natürlich auch schon Blaszczykowski, aber ich denke, also ich weiß noch nicht, welche Formation ich spielen werde. Habe ich echt noch keine Ahnung. Ich hoffe einfach, ich hoffe es wirklich sehr, dass wir Alonso ziehen, weil, wenn ich ein deutsches Team mache, weil Alonso, Jungs, kann ich echt nur jedem empfehlen im defensiven Mittelfeld. Das ist ein absolutes Tier, dieser Mann. Der hält das Mittelfeld so krank zusammen, ist läuferisch so stark, der ist überall und das ist unglaublich, also der Mann ist echt krank stark in diesem Spiel. Der hat richtig Spaß gemacht mit dem zu spielen und kann richtig geile lange Pässe schlagen, also der ist wirklich stark. Da war ich echt etwas baff, als ich das gesehen habe, wie der abgeht. War auch mehr oder weniger nur Zufall, dass ich den reingetan habe, weil ich hatte vorher den Lahm da. Mein Lahm wurde rot gesperrt. Und dann tue ich da aus Zufall Alonso rein. Und baff. Hat mir so gut gefallen, habe ich den Lahm direkt verkauft. Der Lahm, da fehlt halt die Physis, versteht ihr? Also, im Zweikampf oder so, oder Kopfbälle, keine Chance. Der Alonso ist dann ganz anderer. Oh, damit haben wir unsere Innenverteidigung in dem deutschen Team zusammen, Jungs. Hövedes dazu. Auch nett. So. Gucken wir mal. Komm, jetzt kann noch mal was Gutes kommen hier.
Auf dem Freien, Matic. Ist der noch... Ne, der ist nichts mehr wert, ne? Ist der noch was wert? Weiß es nicht. Ich habe echt keine Ahnung, ob der was wert. Jetzt kann aber noch mal... Jetzt sind wir unter die 2 Millionen, jetzt kommt man... Okazaki. Mit dem hat echt Spaß. Also den hatte ich ganz am Anfang für FIFA 15, als so gut wie keine Coins hatte. Und da war das echt eine starke Alternative. Also hat echt Spaß gemacht, mit dem zu spielen. Aber naja, ich sag mal so, wir haben jetzt Lewandowski gezogen. Also gegen den hatte echt keine Chance. Lewandowski ist schon echt stark da vorne drin. Hat in meinem alten Deutschland-Team auch. War ein absolut... Also unglaublich. Unglaublich starkes Tier. Macht immer seine Tore, immer. Das ist krank. Okay, im Moment scheinen wir nicht so viel Glück zu haben. Also... Ich meine, wir können uns nicht beschweren. Wir haben Effenberg gezogen, Jungs. Also... ja, was soll man sagen, ne? Was soll man sagen? So, ich würde sagen, damit ist der erste Teil auch schon wieder vorbei. Und ja, wir sehen uns gleich wieder.